Du, Alain, du hast sicher viele peinliche Momente gehabt in deinem Leben. Erzähl einmal. Ich habe mir jahrelang Gedanken gemacht, wie ich euch Freude machen kann. Dann habe ich in... Nein, da habe ich Das doch ist in, aber darum ist die Hose, weißt du? Da habe ich in Aarau gedacht, am Heimwegkonzert, jetzt bringe ich allen eine Kondensmilch mit. Eine runde Kondensmilch. Und das Peinlichste daran war, dass ich der Einzige war, der die Kondensmilch gesoffen hat. Und kennt hat. Und ihr alle habt die noch irgendwo noch immer zum Kühlschrank. Habt ihr die eigentlich? Nein, wir haben frische Milch. Wir haben Ich habe sie verarbeitet, ja. Stimmt, der Dani hat gesagt, er hat das Zeug hier. Ja, ich kann auf meine auch mitgeben. Nein, also es hat mich auf jeden Fall extrem traurig gemacht und es war auch recht peinlich gewesen, weil ich habe eigentlich ein bisschen mehr, ja, ich habe ein bisschen mehr Freude erwartet, muss ich sagen. Aber die Rüebli-Torte, wie gesagt, kannst du gerne wieder bringen. Die darf ich bringen. Sehr Die gerne. hat übrigens auch Kondensmilch drin. Aber nicht so viel. Jetzt ist wieder alles gut. Ja, ich hoffe es, ja. Dann haben wir ja das jetzt geklärt. Schön. Drum habe ich mein Glas noch lang auf das ich immer noch Freude am Leben habe.